Sorry, wir haben die Schuhe nur in der Größe 42 und 43. Haben Sie auch 44? Hat mir jemand einen spitzen Gegenstand? Steht mir die Schuhe? Was ist Ihre Meinung? Es interessiert mich zu wenig, um eine Meinung zu haben. Könnten Sie mir helfen, reinzuschlüpfen? Sehen aus wie der fucking Prinz von Cinderella. Grüezi, wie geht's Ihnen? Bin nur am Schauen. Hab gar nicht gewusst, dass Schauen eine Emotion ist. Und passen Ihnen die Schuhe? Vorne druckt's ein bisschen. Soll ich heute Spaghetti Bolognese oder Pesto essen? Sorry, wie? Woher wollen Sie wissen, dass Sie nichts mehr im Lager haben? Weil ich hier lebe. Das ist mein Zuhause. Excusez, könnten Sie meinen Fuß messen? Ich bekomme allein von der Vorstellung schon Fußpilz. So, bitteschön. Haben Sie auch blaue Schuhbändeli? Blau wäre ich jetzt auch gern. Wie wär's mit einem Preisschild, damit man weiss, wie viel es kostet? Es hat ein Preisschild. Probieren Sie es mal mit dem. Viel Glück. Kann ich die Schuhe zur Reparatur schicken? Was ist denn mit denen nicht gut? Ja, von außen sehen sie okay aus, aber innen sind sie kaputt. Wie ich. Ich würde die Schuhe gerne umtauschen. Aber die sind abgebraucht. Wo ist das Problem? Ich habe sie erst gestern gekauft. Kriege ich jetzt mein Geld zurück? Ist der Chef da?